Ja, grüß euch, liebe Leute. Abermals befinde ich mich am Balkon des Patong Beach Hotels. Also hinter mir seht's, das ist mein Hotelzimmer. So, und jetzt setze ich mich in mein Balkonliegestuhl. Ah, ui, mir tut alles weh. Ich hab einen totalen Sonnenbrand. Naja, da die Hand ist schon ein bissel warm, ne? Aber schaut euch einmal meinen Fuß an. Boah. Knallrot. Und brennen tut das. Scheiße ist das. Ja, ich kann euch nur sagen, der Strand ist leiwand. Das Meer brunzelt warm, ne? Die Leute urfreundlich da in Thailand. So, jetzt werde ich einmal mir ein gutes Bierschluckerl genehmigen. Hier ist das Singha Bierdoserl. Aus der Dosen mag ich das Bier net so, drum trink ich's lieber aus meinem Glaserl. Es mundet sehr. Ja, seht's eh, das ist ein kleines Tischerl, ein zweiter Liegestuhl. Also es schaut ziemlich bequem aus auf dem Balkon. Ich tät ja gern meine zweite Hand auch gern bewegen, ne? Aber ich find da nirgends irgendeine Ablage, wo ich die Kamera hinstellen kann, ne? Mein Stativ hab ich daheim vergessen. Arsch, ne? Ja, jetzt wart ich noch, bis die Doris zurückkommt vom Internetcafé, ne? Jetzt muss ich eh aufpassen, jetzt wird's gleich klopfen an der Tür. Dreimal, das ist unser Zeichen. Ja, es ist ziemlich schwül. Also so circa 35 bis 37 Grad. Die Hitze ist egal, die Luftfeuchtigkeit ist ein Wahnsinn da in Phuket, Patong Beach. Aber lieber sitz ich da am Balkon und hab ein paar Sonnenbrandschmerzen, nehm ich lieber in Kauf, als wenn ich müsst in der scheiß Lagerhalle buddeln wie ein Ackergaul. Ja, also ein bissel freu ich mich schon wieder auf Wien, auf die kühlen Wirtshäuser, auf die Krügerl, ne? Das geht mir schon ein bissel an, ne? Ja, Zigaretten will ich mir auch anzünden, das möchte ich euch zeigen, wie ich das in Phuket mach, ne? Mit einer Hand, da, mit einer Hand, ne? Ja, Taschenspieler fast, ne? Wart, zweit darf ich mit der Kamera nicht runtergehen, sonst seht's mein Zunderl und meine Gagel, ne? Macht auch nix, ne? Ist eh nicht so groß. Alles drum und dran. So, jetzt muss ich noch das Feuerzeug, hoffentlich krieg ich auf. Es ist ein bissel windig, eine kleine Seebrise, gell? Grad jetzt, wo ich film, das ist auch Arsch. Das hab ich mir gedacht. Jetzt muss ich die Kamera mit der anderen Hand nehmen. So. Hat geklappt. Oder? Jetzt geh ich wieder da her. Aufs Tischerl. Na ja, es ist, was soll ich schnell sagen? Freu mich schon am Abend, ne, da geh ich mit meinem Schatzl wieder ein bissel shoppen. Restaurantbesuch sowieso, ein gutes Babberl vielleicht. Werde ich wieder einen wunderbaren Red Snapper verschmausen, ne? Unheimlich guter Raubfisch ist das, ne? Super gewürzt ist er da immer mit Garlic and Pepper, sowieso. Und zwei, drei große Big One Singha Bier dazu. Das ist auch ein schöner Thailand-Abend, ne? So, mehr hab ich nimmer zum Sagen. Ah ja, einschmieren darf ich mir nicht vergessen, ja, mit der Körpermilch. Das weiße Gschlader, ne, das, was du nach der Sonnenmilch, also nach dem Sonnenbrand am Abend dann dir einschmierst. Helfen tut's nicht viel, aber wenigstens was, ne? Also, liebe Freunde, liebe Zuschauer und Bekannte und alle, die was mich kennen oder auch nicht kennen, Wiederschauen, Servus, pfiat euch. Wiederschauen in Wien.